eBay SEO und warum es gerade jetzt so unglaublich wichtig ist. Wir hatten ja berichtet, dass es im Herbst 2019 ein Update gegeben hat. Das Video verlinke ich hier oben nochmal. Und dieses Update beinhaltete, dass eBay Doppellistings aussortiert. Also entweder hast du jetzt ein organisches Listing in der Cassini, also im Suchergebnis von eBay, oder eben eine Paid-Anzeige, also eine Werbeanzeige. Beides zur gleichen Zeit ist nicht möglich. Die Frage ist jetzt, was bedeutet das für eBay SEO und ändert sich etwas? Oder muss man gerade jetzt darauf achten, dass die Anzeige super SEO optimiert ist, damit man überhaupt noch eine Chance hat, auf eBay zu verkaufen? Wenn dich das interessiert, dann abonniere bitte jetzt den Kanal, drück die Glocke, damit du informiert bist, sobald ein neues Video online geht. Und die Antwort auf diese Frage, ob du dich um eBay SEO überhaupt noch kümmern musst oder ob das brotlose Kunst ist, die weiß der Michael Groß nach dem Intro. Ja, vielen Dank Jens für die Anmoderation. Ich möchte kurz einige einführende Worte dazu sagen. Es war Mitte Dezember, ruft mich ein befreundeter Händler an und sagt, hey Michael, ich brauche Lagerplatz. Ich habe da ein paar Paletten eines Produkts stehen, das ich nicht verkauft bekomme, obwohl es eigentlich ein gutes Produkt ist. Und ich brauche den Platz, kannst du da nicht mal drüber gucken? Und dann habe ich gesagt, ja, mache ich doch gerne, schaue ich mir gerne an. Wir gucken mal, was wir da zusammen machen können. Das ist also das Ausgangsprodukt, ganz normales Haushaltsprodukt, welches viel Platz wegnimmt im Lager. Ausgangssituation waren, ich glaube, ich hatte eben noch mal reingeschaut, war ein Verkauf am 11.11. Angeschaut hatte ich mir das Mitte Dezember. Also quasi unerhebliche Verkäufe, also fast, wie gesagt, bis auf den einen eigentlich gar nichts. Also mussten wir irgendwas tun. Das war der Ausgangsartikel. Sieht eigentlich so nicht schlecht aus. Überschrift ist nicht verkehrt. Wir sehen hier alle Artikelmerkmale ausgefüllt. Template auch nicht so schlecht. Also normalerweise sollte das funktionieren. Ich hatte mir dann die Wettbewerber angeschaut. Die haben eigentlich ganz gut verkauft. Also so zwischen 1 bis 3 Artikel sollten da eigentlich drin sein im Verkaufen. Was haben wir also gemacht? Wir haben als erstes, ich fange an anderer Stelle an. Ich zeige euch das erstmal, wie die Ausgangssituation in Beekraft war. So sah der Artikel aus. Haben wir so angefangen, ja, 12. Dezember habe ich mir den Artikel angelegt in Beekraft. Wir sehen da, also bewegt sich immer um die Top 100, 110. Als Keyword hatte ich mir da Mini-Backofen ausgesucht und hatte sich also immer um die 110 Position bewegt, also quasi unsichtbar. So, was haben wir also an dem Artikel gemacht? Ich habe mir das angeschaut, ich habe versucht, einen Titel zusammenzusetzen, einen besseren Titel zu finden. Habe dem Händler gesagt, bitte ändere den Titel ab. Schreib bitte, weil wir vor Weihnachten sind, als Test noch das Keyword Weihnachten dazu. Wir sehen da, er ist nur in einer Kategorie gelistet. Wir haben eine zweite Kategorie dazu genommen. In dem Fall war es die Kategorie Backöfen und Herde. Ich habe ihm gesagt, er möchte bitte noch mehr Artikelmerkmale befüllen. Ich habe ihm gesagt, er möchte bitte eine mobile Kurzbeschreibung hinzufügen. Die habe ich vorgegeben. Das Ganze hat ungefähr, ja, ich sag mal 10-15 Minuten gedauert. Ich habe das noch alles aufgeschrieben, per E-Mail versendet.
Und dann war mein erster Part eigentlich getan. Nochmal kurz schauen. So, jetzt gehe ich da mal ein Stück weiter, dass wir auch sehen, was dann passiert ist. Ja, hier habe ich den Marker gesetzt in Bgraph. Das heißt, nach der ersten Optimierung war er dann von Position 115 organisch auf Position 51 geklettert. Das heißt, wir waren schon nah an den Top 50 ran. Was wir dann gemacht haben, war auf diesen Artikel eine Anzeige geschaltet. Mit der Anzeige hat sich dann das organische Ergebnis beendet. Das heißt, er war dann mit der Anzeige auf Position 40. War eigentlich nicht ausreichend, um dann organisch Verkäufe zu generieren. Das heißt, ich habe ihm gesagt, bitte beende doch den Artikel und stelle ihn wieder neu ein. Das heißt, mit der Beendigung des Artikels verliert er seine schlechte Historie. Die schlechte Historie war ja vorhanden, weil es waren ja keine Verkäufe. Und ich habe dann gesagt, okay, lass uns den Artikel beenden, lass ihn uns neu einstellen, dass wir da den Push des Neulistings bekommen. Das Ergebnis war, wir waren organisch nach dem Neulisting von Position 51 auf 36 gerutscht. Und mit der Anzeige dann auf Position, ja, da 36 ging es los. Da kam die 21 dazu. Ne, wir sehen, da hat es sich immer ein bisschen abgewechselt. Also zwischen Anzeige und organischem Suchergebnis immer um die 24, 28. Was sehen wir da an diesem Beispielprojekt? Sehen wir, dass sich auch das Anzeigenlisting sehr stark an dem organischen Listing orientiert. Das heißt, wir sind mit der Anzeigenposition nicht weit weg von dem organischen Listing. Das bedeutet, wenn ich mit dem organischen Listing schlecht ranke, wird die Anzeige auch nicht besser ausgespielt oder nicht viel besser. Das ist jetzt ein Versuch. Es kann sein, dass andere Versuche wieder andere zeigen oder andere Ergebnisse zeigen. Das heißt, es ist natürlich auch existenziell wichtig, dass wir unsere Ergebnisse messen, weil sonst wissen wir ja nicht, was passiert. So, was haben wir dann als nächsten Schritt gemacht? Ich glaube, er war da mit, ich denke, 7% Anzeigengebot drin. Also mit dem von eBay vorgeschlagenen Ergebnis. Und wir haben dann das Anzeigengebot auf 10% erhöht. An dem Punkt. Was war das Ergebnis von der Erhöhung des Anzeigengebotes? Wir sind von Position 24 an Position 1 geschnellt. Das heißt, wir waren dann unter dem Keyword Mini Backofen mit diesem Artikel auf Position 1. So, dann können wir natürlich versuchen, mit den Anzeigen rumzuspielen oder mit den Anzeigengeboten zu spielen, weil 10% ist natürlich viel. Ja, das heißt, wir haben dann versucht, was passiert, wenn wir mit dem Anzeigengebot wieder runtergehen. Ja, das heißt, wir haben dann, ich mache das mal da ein Stück größer, das heißt, wir haben dann das Anzeigengebot wieder auf 7% verringert. Was passierte? Wir waren mit der Anzeige wieder auf Position, oder wir sind wieder ein Stück runtergerutscht, mit der Anzeige auf Position 15. Ja, die Anzeige wieder auf 10% erhöht, waren dann auf 2 dabei. Ne? Dann wieder kurze Zeit später auf 1. Anzeigengebot auf 5% runtergesetzt, waren wir wieder auf 16 runter. So, ich mache das mal da wieder ein Stück größer. Was dann aber dazu kam, sind dann die ersten Verkäufe. Ja, das heißt, wir sehen hier den ersten Verkauf, haben mit der Anzeige dann nichts mehr gemacht, nachdem wir das Anzeigengebot auf 5% runter
runtergesetzt haben und sehen dann hier den ersten Verkauf und sehen dann kurze Zeit später, was haben wir hier, 16:11 Uhr, die Reaktion 18 Uhr, 19 Uhr. Das heißt, wir sehen dann, dass die Verkäufer oder der erste Verkauf, der dann anstand, wieder das Ranking auch bezüglich auf die Anzeige verbessert. Ja, also ich erwähne nochmal, wir sind hier mit 5% Anzeigengebot auf Position 16, 15, Position 15, 16 sind Anzeigen. Die nächste Anzeigengruppe in der Kategorie ist dann nach oben Position 1 bis 5. Das heißt, wir waren dann mit dem ersten Sprung schon in Position 4 drin und mit dem zweiten Sprung in Position 1. Was haben wir dann als nächstes? Kommt der nächste Verkauf. Das Ergebnis von dem Ganzen, ich zeige mal jetzt den kompletten Graph. Das Ergebnis von dem Ganzen ist also eine durchgehende Position 1. Ja, und hier hat er noch mal kurz, hier ist eBay noch mal kurz auf 2 gegangen. Hier hat eBay nochmal versucht, den Artikel ein bisschen nach unten zu setzen auf Anzeigenposition 5 und 4. Aus welchem Grund auch immer. Wir haben also nichts an dem Artikel geändert. Das war von abends bis morgens hat eBay dann den Artikel mal ein bisschen zurückgesetzt. Aber grundsätzlich sehen wir hier, wir haben eine durchgehende Position 1 bei dem Artikel, ordentlich Besucher und natürlich auch ordentlich Verkäufe. Wir kann eben mal auf den Artikel gehen. Das heißt, wir sehen seit der Optimierung, die wir angefangen haben Mitte Dezember bis zum heutigen Tag, haben wir also 52 von den Öfen verkauft. Im Gegensatz zu vorher einen im November. Wie gesagt, mehr Daten hatte mir eBay nicht angezeigt. Das heißt, ich weiß nicht, wie viele dann vorher verkauft wurden, aber können dann nicht so viele gewesen sein. Ja, so sieht das an einem Beispiel aus, wie eBay-Optimierung funktioniert, wie man es misst und bestätigt auch wieder den Fall, dass man ohne Messen ist es natürlich schwieriger, auf Eventualitäten zu reagieren. Wir haben hier halt die Möglichkeit gehabt, durch das Messen das Anzeigengebot von 10% auf 5% zurückzusetzen. Wir könnten jetzt theoretisch, es ist halt nicht unser Artikel, wenn das von mir ein Testartikel wäre, würde ich jetzt versuchen, mit dem Anzeigengebot so weit runter zu gehen, bis er die Position 1 verliert. Um mal auszuspielen, wie weit kann ich denn runtergehen, dass er immer noch die Position 1 hält, um dann halt bei einem eventuellen Verkauf auch noch ein paar Euros zu sparen oder nicht so viel zu spendieren. Ist ja schon ein Unterschied, ob ich da, je nachdem wieder, was der Artikel kostet, ist natürlich ein Unterschied, ob ich jetzt 5 oder 10% Anzeigengebühr bezahle. Ja, vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Ich gebe es mal zurück zu Jens und wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss. Das war super, super spannend. Vielen Dank, lieber Michael. Wenn euch das Video genauso gut gefallen hat wie mir, dann Daumen nach oben, Abo-Button drücken, Glocke drücken, damit du informiert bist, sobald ein neues Video online geht. Und wir sehen uns im nächsten Podcast.